Cover! Einsatzziel Alpha wurde neutralisiert. Da ist ein feindlicher Panzer. Ich habe Sichtkontakt zu einem feindlichen Panzer, östlich von dir. 发现了敌军猎击手。 Sichtkontakt! Feindliches Fahrzeug östlich deiner Position. Dieses Einsatzziel hat jetzt Priorität. 我把 C4 抓好了。 Achtung, der Feind hat einen Soldaten unseres Teams als HZ getaggt. 我抓好 C4 了。 Einsatzziel Alpha ist verloren. 我看到了敌军坦克。 Helikopter zu sein. Видел вражеский танк! Обнаружен! Вражеский танк! Устанавливаю С4! Ich werde ein wenig C4 platzieren. Wir haben die Kontrolle über Einsatzziel Foxtrot.